150 Kilometer später ungefähr. Wir sind jetzt ein bisschen näher schon an der ungarischen Grenze dran und haben mal wieder einen richtig schönen Stellplatz in Rumänien gefunden, an einem richtig tollen See. Schaut mal her. Was machst du, Malte? Ich bereite ein Lagerfeuer vor und gleich versuche ich noch mal ein bisschen zu angeln. Irgendwie über Nacht geblieben und es ist wirklich traumhaft. Hier sind auch einige Einheimische. Leider ist es echt mal wieder schade, dass irgendwie der Müll einfach hier gelassen wird. Und da hinten verbrennen die den jetzt einfach, was ja vielleicht sogar gut ist. Dann liegt er wenigstens nicht rum, aber an anderen Stellen gibt es halt überall ganz viele Müllhaufen. Ja, hier hilft auch kein Müllsammeln mehr. Das ist irgendwie ein grundsätzliches Problem. So, unsere Reise neigt sich dem Ende und irgendwie ist es jetzt nochmal über uns gekommen. Wir haben uns entschieden, in unserer letzten Woche on the road nochmal zu fasten. Das heißt, wir werden einige Tage lang nicht wirklich was essen, bis auf irgendwie Gemüsebrühe und so und vielleicht ein Glas Saft und so. Und heute fangen wir damit an, mit einem sogenannten Entlassungstag. Es ist schon echt hart. Wir haben gerade eine Wanderung gemacht. Ich bin schon total schlapp. Ich komme schon gar nicht mehr klar. Und jetzt gibt es Obstsalat zum Mittagessen. Und heute Abend haben wir noch eine richtig leckere Pastinakensuppe geplant. Und ab morgen gibt es dann hauptsächlich Kräutertee, ein Glas Saft und Gemüsesuppe, aber ohne Inhalt. Brühe, einfach mal gucken, wie lange wir es durchhalten werden. Das letzte Mal haben wir eine Woche geschafft, ist jetzt ein halbes Jahr her. Aber nicht die Erwartungen zu hoch stecken. Nee, erstmal 3 Tage. 3 Tage ist das erste Ziel. Meilenstein. So, wir sind jetzt ein ganzes Stück näher an die ungarische Grenze rangefahren, haben einen richtig schönen Stellplatz an einem Fluss und ich kümmere mich jetzt mal um unsere Entlassungstagssuppe. Und dafür habe ich jetzt hier so ein paar Sachen: Kartoffeln, Zwiebeln und Pastinaken. So, Malte, was hast du da gerade gemacht? Ich mixe uns jetzt einen nicen Drink für heute Abend. Bittersalz, 50 Gramm haben wir genommen. Vom letzten Mal noch übrig. Wir haben im März das letzte Mal gefastet. Und da kommt jetzt 1 Liter Wasser rauf. Und dann trinkt jeder von uns da einen halben Liter. Das heißt, dann hat da jeder von uns so 25 Gramm Bittersalz. Und das sollte dann in den nächsten Stunden, in den nächsten 8 Stunden für eine zügige Entleerung, körperliche Entleerung sorgen. Geil, ich freue mich drauf. Ich freue mich auch richtig drauf. Vor allem jetzt auf den Geschmack von dem Bittersalz. Es ist so richtig lecker. Ja. Nicht. Shake it, shake it, shake it. like a Polaroid picture. Dann können wir es gleichzeitig trinken. Ja. Oder wir nacheinander, ich weiß Nee, nicht. wir gucken uns in die Augen und trinken das dann. Zum Wohl. Zum Wohl. Und nicht auf Ex, ne? Schön genießen. Schön langsam genießen. Auch geschafft. Es war nicht schön. Es war nicht schön, nee. Aber es ist gesünder, wenn man das macht.
Das haben wir jetzt auch auf Video. Das hat so gut gemündet. Oh. Malti, Ja. Frühstück ist fertig. Ja, geil. Hier gibt es 2 Tassen schmackhaften Kräutertee und wir beide dürfen noch jeweils einen Teelöffel Honig ranmachen. Yay! Was sagst du? Klingt großartig. Mann, habe ich Hunger. Ich mache jetzt noch eine Runde Yoga. Man soll sich ja bewegen, wenn man fastet. Das ist ganz wichtig. Und dann duschen wir noch und dann geht es weiter Richtung Ungarn. Also wir sind quasi schon an der ungarischen Grenze und wahrscheinlich fahren wir heute noch drüber. Müssen dann Transit machen durch Ungarn, müssen auch Transit machen durch die Slowakei. Also es steht viel Fahrerei vor uns bevor oder so. Und ich gehe gleich noch ein bisschen angeln. Ja. Und wir haben kurz noch spontan überlegt, ob wir nach Kroatien durchstechen. Dann haben wir uns aber das Wetter angeguckt und dann soll es irgendwie eine Woche lang nur regnen und gar nicht so warm sein. Dann haben wir gedacht, ach naja, dann fahren wir nicht über Kroatien. Ja, wenn da jetzt irgendwie 30 Grad und Sonnenschein gewesen wäre, wären wir nochmal ans Meer gefahren. Und weiter geht's nach Ungarn. Wir wollten ja gestern Abend zu so einem Stellplatz am Fluss fahren und sind da mit Google-Navigation auch hingefahren und haben dann aber leider erst kurz vor dem Ort oder vor dem Stellplatz gecheckt, dass wir quasi auf der falschen Seite des Flusses ankommen. Und jetzt, um nach Ungarn zu kommen, müssten wir theoretisch irgendwie nochmal 70 Kilometer außen rumfahren, sagt Google. Aber wir haben gerade gesehen, hier gibt es auch eine kleine Fähre. Und wir hoffen, dass die uns da mitnehmen und uns über den Fluss bringen. Und dann hätten wir nämlich echt nochmal richtig Strecke gespart. Ja. Warte mal. Ich steig mal aus und guck mal. Das ist aber passen. Wie du runterfährst, oder? Ja. Wenn es jetzt so ist, wird er von der Strömung übergezogen.